klangen 50 Euro fürs Oktoberfest. Kostet dort masch schon 12 Euro. Und dann das Essen noch. An die Bar, die Schnapserl. Was nimmst denn du mit? Ich? Die zwei. Mehr brauch ich net. Was is? Packen mer's? Du Rudi, sag einmal, hättst net einmal wieder Lust, dass mer uns so von 1 Meter Abstand Entfernung so richtig anschreien? Hä? Mein Hörgerät funktioniert fei noch ganz gut. Warum sollen mer uns denn da anschreien? Ja, ich hab ja grad gemeint, oder dass mer uns einmal unter eine dichte Menschenmenge batzen, wo's so richtig nach Ausdünstung und Schweiß riecht. Sag einmal, was ist denn mit dir los? Natürlich nicht. Ja, oder hast Lust einmal auf eine 0815-Brotzeit und ein Bier für 80 Euro? Sag einmal, ich glaub, du hast Fieber. Geht's noch? Na ja, ich hab ja grad gemeint, ich wollt dich nur fragen, obst heuer mit mir aufs Oktoberfest gehst. Aber anscheinend hast du keine Lust. Aber das war jetzt gemein. Warum kriegen wir heut kein Bier nimmer? Weil die Resi zusperrt. Die arbeitet als Bedienung heuer am Oktoberfest. Am Oktoberfest? Ja. Unser Resi? Ja. Ja, da ist ja die gar nicht der Typ dazu. Meinst schon, dass das was für sie ist? Ich weiß auch nicht. Wiesnbedienung. Ja, keine Ahnung. Ja, was is denn da los? Jetzt seid ihr alle wieder da als Zipfelklatscher. Ich hab euch doch gesagt, dass ich zum Arbeiten weiter muss. Ja, mit euch Biersieder is kein Geld verdient. Ja, auf geht's, geh mer. Oder muss die Resi ja noch ein Packerl Bockfotzen aufmachen? Da is die Tür. Ich glaub schon, dass das was für sie ist. So, kleine Schleifenkunde zur Dirndlkranzschürzen. Wenn ich's hinten trag, bin ich verwitwet. Wenn ich's rechts trag, bin ich vergeben. Wenn ich's in der Mitte trag, bin ich Jungfrau. Und wenn ich's links trag, bin ich Single. Und wenn ich gar keine Schleifen trag, dann arbeit ich grad an meinem Status. Eha, gehn mer in den Berg oder was? Na, auf die Wiesn. Aufs Oktoberfest? Ja. Da brauchst du das ganze Graffi da. Ja, freilich. Seil und Karabiner, mit dem häng ich mich dann am Tisch fest, sobald ich einen gefunden hab, und da geh ich dann nimmer weg. Ja, und für was brauchst du die fetten Bergstiefel? Na ja, für einen tiefen Schwerpunkt. Falls ich dann doch einmal zum Bison gehen muss, dann schmeißt's mich nicht so leicht. Ja, musst du denn aber so viel saufen? Der war gut auf der Wiesn. Packen mer's? Was denn? Ich hab dir gesagt, ich zieh keine Lederhosen nicht an. Nur weil mer aufs Oktoberfest gehen, braucht mer nicht allweil Tracht anziehen. Ah, da brauchst nicht schnaufen. Da fragst du mal meinen Vater, früher ist nämlich keine alte Sau auf die Wiesn in Tracht gegangen. Weil mir schmeckt meine Maß auch in der Jeans. Hm? Weil Oktoberfest hat mer im Blut und nicht im Gewand. Verstehst du? Ich geh auf die Wiesn, wie ich bin oder gar nicht. Und das ist mein letztes Wort. So besser. Na also, sonst denken die Leute am Ende noch, wir sind keine Einheimischen. Wie peinlich ist das denn? Darfst aber das Maul nicht aufmachen. Wie bitte? Ah, nix. Was ist denn mit dir los? Geht's dir nicht gut? Oh, ich hab so einen Schädel auf. Ich glaub, ich hab eine Lederallergie. Eine Lederallergie? Ja. Jedes Mal, wenn ich in der Früh mit der Lederhosen aufwach, hab ich so Kopfweh. Mei. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.